Hallöchen, Akku war mal wieder so nett, mir etwas zuzuschicken. Diesmal ist es ein ganz besonderes 65% Board. Denen, die etwas Zeit in diesem Hobby verbracht haben oder sich einfach nur gerne mal Budget-Builds angucken, wird die Iki68 wahrscheinlich ein Begriff sein. Eines der besten Budget-Barebones, die es momentan mehr oder weniger zu kaufen gibt, doch heute soll es nicht um die Iki68 gehen, sondern um ein Prebuild aus Akkus neuer Acia Pro-Reihe. Es gab ja bereits die Acia-Modelle, jetzt hat Akku allerdings neue rausgebracht. In dieser neuen Reihe gibt es die für die meisten wahrscheinlich uninteressante Acia Pro Alice Plus. Uninteressant daher, weil sie im ergonomischen Arizo-Layout kommt, wie auch auf dem Bild zu sehen ist. Auch wenn sie damit keine große Zahl an Verkäufen erreichen werden, da sie nur die wenigen Ergo-Nutzer und diejenigen, die Ergo mal testen wollen, kaufen werden, ist es, wie ich finde, ein guter Schritt in den, sagen wir mal, nicht normalen Keyboard- bzw. Custom-Keyboard-Markt. Natürlich ist auch für die nicht so experimentierfreudigen etwas dabei. Einmal hätten wir da die Acia Pro 75, die, wie der Name schon sagt, in einem 75% Layout daherkommt, und das Board, was ich jetzt hier habe, die Acia Pro 68, im 65% Layout, welches sehr stark an die Iki68 erinnert, vor allem auch wegen dem goldenen Badge auf der rechten Seite. Kopiert hat Akku es trotzdem nicht. Boards wie die Sun 68 oder die Ducky Mia Pro haben dasselbe Layout mit diesen etwas gestauchten 65% und Boards mit Badges gibt es sowieso mittlerweile wie Sand am Meer. Akku entfernt sich allgemein momentan von ihrem Ruf als Clone-Seller, was man bei einigen Keycap-Sets wie zum Beispiel Akku Neon oder Akku McCaw, glaube ich, heißt es, sah. Vor ein paar Tagen haben sie dann fast all ihre geklonten Sets discontinued, also sie werden nicht mehr produziert, und das ist meiner Meinung nach ein echt guter Schritt zu einem besseren Ruf. Aber kommen wir langsam zum Board an sich. Erstmal zur Größe. Die Acia Pro 68 hat, wie der Name schon sagt, ein 65% Layout. Daher, dass das Layout sehr an die Iki68 erinnert, sind die 4 Keys auf der rechten Seite in der Ecke und bilden ein Rechteck. Darunter sieht man das goldene Badge, auf dem 2 Pandas abgebildet sind. Das Sprachlayout ist wie bei bisher allen Akkuboards ANSI. Das wird sich in der nächsten Zeit aber ändern, weil die sich dazu entschieden haben, ISO-Boards rauszubringen. Also für diejenigen, die nur das Layout haben wollen, wird auch was dabei sein. Ein wirklich guter Schritt, um dem kleinen ISO.de-Markt eine hoffentlich günstige und gute Alternative zu bieten. Modding werdet ihr in diesem Video noch nicht sehen, dazu kommt noch ein kürzeres separates Video, weil ich mich heute erstmal nur auf das Board Stock fokussieren will, damit diejenigen, die es kaufen, ohne irgendwas machen zu wollen, eine bessere Sicht kriegen, als wenn ich es direkt mache. Das Case der Acia Pro 68 besteht aus 10 C gefrästem Acryl, was sie wirklich echt gut hinbekommen haben, wenn man mal sieht, was andere Hersteller für Acrylboards bauen. Im Board befinden sich neben dem 1,2 mm dicken Hotswap PCB und der Aluminiumplate auch Caseformers EVA, Plateformers Poron und Switchpads aus Silikon. Boards, die out of the box schon gemoddet sind ja mittlerweile nicht mehr so selten. Ich hatte letztens zum Beispiel auch die IK75 V3 von Fika da, die dieselben Mods auch hatte. Der Mount der Acia Pro 68 ist der Gasket Mount. Dabei werden Gasket Sockets oder Jackets auf die Plate gesteckt oder geklebt, wodurch sie etwas vom Case losgelöst ist und das Board insgesamt mehr Flex bekommt. Flex heißt, dass die Plate beim Tippen etwas nachgibt, wodurch das Tippgefühl für die meisten verbessert wird. Einige mögen es auch nicht, aber solange es nicht so viel Flex ist, finde ich es auch angenehmer als normal. Die Plate muss man sogar nicht mehr beide aus Aluminium belassen, man bekommt nämlich direkt eine extra Plate aus Polycarbonat dazu. Diese sollte dann noch mehr Flex und einen tieferen Sound bieten, daher werde ich die im Modding-Video auch verwenden. Zu den Steps sage ich erstmal nur, dass sie prelooped sind, wie sie dann performen, sind wir nach dem Soundtest. Die Switches sind die neuen Crystal Switches von Akku. Optisch sehen sie genauso aus wie die Everglide Aqua Kings oder Taxi Ice Candies und die Actuation Force liegt bei 43 Gramm, was relativ niedrig ist. Vom Sound her finde ich, dass die Crystals besser sind als die Aqua Kings, die Ice Candies hatte ich leider noch nicht hier. Ganz wichtig ist dabei natürlich, dass es nur meine Meinung ist und kein allgemeingültiger Fakt. Die Switches könnt ihr übrigens auch einzeln kaufen, kosten 12,99 pro 45 Stück, wie die sind, hört ihr ja gleich. Die Keycaps zuletzt sind die Akku Black and White PBT Keycaps im ASA Layout, die es ja mal zu kaufen gab, nur hier ohne die Sub-Legends. Wer nicht weiß, was Sub-Legends sind, die Zweitbeschriftung auf den Keycaps, müsste hier bei Hiragana gewesen sein. Doch das Krasse an diesen Keycaps sind nicht nur die echt gute Qualität für den Preis, sondern auch, dass man das komplette Set dazu bekommt. Das sind über 190 Keycaps insgesamt.
und das Set ist halt schon alleine etwa 50 Euro wert. Doch jetzt habe ich genug um den heißen Brei herumgeredet, hören wir uns nun mal an, wie sie klingt. Dabei ist auch zu beachten, dass sich jeder Sound das anders anhören kann, da sich Umfeld, Mikrofon und Abstand fast immer unterscheiden. Ich kann nicht genau sagen, wie man den Sound nennt, den das Board macht. Ich würde es mal zwischen Thog und Clack einordnen. Ist irgendwie eine Mischung davon. Die Steps sind, wie man wohl ganz gut gehört hat, echt ziemlich gut. Bisher das Beste, was Akku an Preloop Steps geliefert hat. Man kann anscheinend auch Screen Steps verwenden, die Akku ja auch selber anbietet. Die habe ich tatsächlich schon mal ausprobiert und die sind auch recht gut, kosten auch nur 15 Euro. Die Switches fühlen sich auch relativ smooth an und sind kaum scratchy. Wer sie noch looben will, kann es natürlich tun. Modden werde ich das Board in einem extra Video ja auch noch. Also insgesamt bietet die Acer Pro 68 meiner Meinung nach das beste Gesamtpaket unter allen 65% Tastationen im Preissegment von etwa 130 Euro. Ihr könnt natürlich wie immer bei Akku durch meinen Rabattcode HWNW noch 10% sparen und der Versand ist ab 53 Euro sowieso kostenlos. Dann abonniert gerne den Kanal, lasst ein Like da und man sieht sich im nächsten Video. Ciao.